wird kein Atemgasfluss mehr erzeugt. Das nennen wir obstruktive Apnoe durch Verlegung der oberen Atemwege. Einen kompletten Atemstillstand. Da würden wir die Situation haben, dass auch in diesen blauen Kanälen eine Nulllinie ist. Da hätten wir ein komplettes Sistieren der Atmung. So, der Patient verfällt in diese obstruktive Apnoe durch Verlegung der oberen Atemwege, wird dann aber, Gott sei Dank, gerettet durch diese Wegreaktion im Gehirn. Können wir das sehen? Es kommt auch zu einer Muskelanspannung und er atmet wieder. In dem Moment schnarcht er aber auch in der Regel wieder. Er schnarcht in diesem Moment laut und explosionsartig. Und da wird dann gegebenenfalls auch der Bettnachbar wach, weil in diesem Moment kommt es zu einem deutlichen Geräusch. Und der Bettnachbar wird wach, aber im nächsten Moment verfällt der Patient wieder in einen Atemstillstand, wieder diese Nulllinie. Und das sind hier einige Sekunden, wie Sie das hier unten sehen, 30 Sekunden von 180 bis 240, sogar noch etwas länger. Und schließlich kommt es wieder zu einer Wegreaktion. In dieser kurzen Zeit, 300 Sekunden sind 5 Minuten, hat der Patient also dreimal einen Atemstillstand und dreimal auch eine Wegreaktion. Wir nennen das im Englischen Arousal. Der Patient wird wach, aber nicht bewusst wach. Er kann sich auch meistens gar nicht an diesen Wachzustand erinnern. Erinnern kann man sich erst an das Wachsein, wenn man länger als 3 oder 4 Minuten wach ist. Er ist nur kurze Zeit, 20, 30 Sekunden wach und schläft dann wieder sofort ein, hat wieder seinen Atemstillstand. Und wozu führen diese Wegreaktionen? In 5 Minuten dreimal wach geworden. Was sind die Folgen wohl? Das wissen alle. Morgens ist man wie gerädert, man ist müde. Der Schlaf ist nicht mehr erholsam. Wir sprechen auch von einem sogenannten nicht erholsamen Schlaf. Und das ist die Hauptfolge einer obstruktiven Schlafapnoe. Und so ein Patient hat natürlich sehr viel Stress in der Nacht, unbewussten Stress, an den er sich gar nicht erinnert. Aber es kommt zum Beispiel zu allen möglichen Hormonausschüttungen, beispielsweise das Stresshormon Adrenalin. Und dann kommt es zu einer Kreislaufbelastung, weil ja auch hier eine enorme Belastung des Kreislaufes durch die Sauerstoffuntersättigung gegeben ist. Und das sind alles die Folgen, die man dann aus dieser obstruktiven Schlafapnoe bekommt. Und deswegen ist die auch so wichtig zu behandeln. Ich spreche am Ende noch in 5 oder 10 Minuten über die verschiedenen Folgeerkrankungen, die diskutiert werden im Rahmen eines obstruktiven Schlafapnoe-Syndroms. Es gibt eine mittlerweile klar definierte Stufendiagnostik. Am Anfang steht die Krankengeschichte, also die Befragung des Patienten. Wir Mediziner nennen das auch Anamnese. Und da fragt man eben, sind Sie müde, schlafen Sie häufig spontan und ungewollt ein und schnarchen Sie laut und unregelmäßig und oder haben Atemstillstände. Das wäre die klassische Abfrage eines solchen Patienten. Meistens kommen die Patienten schon selbst mit diesen Symptomen, selbst genannt,